So, hier ist immer noch die ganze Sammlung von den ganzen Dingen, die ich irgendwie mal machen wollte. Hier hinten, alter Klassiker, Linken Park, in dem Fall Reanimation. Ich entstoppe das mal kurz kurz an meinem T-Shirt, so. Kennen bestimmt auch viele Linken Park, ne? Hier so Rap, Rap und Rummelbums ist tatsächlich noch alles da. Ja, Reanimation war halt irgendwie so ein bisschen nochmal von so anderen DJs und so nochmal überarbeitete andere Lieder. Ne, so war das nicht. Egal, In The End und sowas, Crawling, alles am Start, alle coolen Songs. War auf jeden Fall ein geiles Album, meine Jugend hat die geprägt, deshalb bin ich so wie ich bin. Danke, Linken Park. Hä? Im letzten Video habe ich Link am Ende gesagt. Linken Park.